Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kittredge und zum weiteren Rezept mit Meat for You und mit einem wunderbaren Special Cut heute. Wir machen nämlich Brisket. Vielen sicher ein bekannter Grillbegriff. Das Brisket ist eigentlich nichts anderes als eine Rindsbrust und die machen wir heute auf dem Big Green Egg. Es ist schon eingefeuert jetzt und jetzt müssen wir die Temperatur so ein bisschen herbringen und für das habe ich jetzt hier Kohle und tu mal zu. Dann oben drauf kommt auf das Filz da der, wir sagen jetzt einfach Abzug. Da tue ich ganz leicht ein bisschen auf. So. Und hier unten habt ihr auch noch mal so eine Klappe und da tue ich wirklich auch noch mal so einen Finger breit ein klein offen lassen. So, hä? Jetzt hat der Grill hier ein Temperaturli gefasst und jetzt für den Geschmack lege ich hier noch so Äpfel Wood Chips drin. Ich hoffe, das Fleischstück passt hier drauf. Hu. Super knapp, also grösser ging es nicht mehr. Und jetzt tun wir den Grill zu. Und jetzt wird es ein bisschen eine langweilige Sache, weil das geht sicher mindestens bis am Abend, bis wir endlich mal reinbeissen können. Ich freue mich schon so, jetzt so wahnsinnig, aber jetzt muss ich, glaub, mal die Töpfe putzen. Da, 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 da. Also vom Aussehen sieht es schon mal nicht schlecht aus. Für das es unser erstes Brisket ist. So, Säuferli. Uiuiui. Oh. Also jetzt wird's ernst. Oh. Seht ihr den Saft? So. Das ultimative Raucharoma. Hey, so, für das es das erste Mal Brisket ist, wo wirklich, wir haben es echt probiert, ist es echt der Wahnsinn fein. Wirklich völlig empfehlenswert und einfach ein Erlebnis für durch den Sonntag, durch den Tag. Kann man sich richtig gut gönnen, machen es nachher. Herrlich.